Es muss wohl alles nur einmal sein. Einmal das Glück, einmal das Leben und einmal das Leiden. Und auch dies Leben wohl einmal nur. Denn Gott ist die Fülle. Arno Nadel. Arno Nadel war ein Sammler jüdischer Musik, Komponist, Dramatiker, Dichter und Maler. Eine wichtige Persönlichkeit in der Berliner jüdischen Szene vor dem Krieg. Und für eine Weile auch der Leiter des Männerchors hier in dieser Synagoge in der Pestalozzi-Straße in Berlin. In einem seiner letzten Briefe schrieb er: Beschwör den Schutz der Götter über unser heiliges Deutschland, die weise Nation der Dichter und Denker. Er fügte hinzu: Ich bin überzeugt, dass Deutschland nach den blutigen Umwegen und Fehlern den Weg zurück in die Freiheit des Geistes und der edlen Künste finden würde. Es gelang ihm, sein gesamtes Bibliotheksmanuskript bei einem Nachbarn zur sicheren Aufbewahrung zu verstecken. 1943 wurde Arno Nadel und seine Frau nach Auschwitz deportiert und sie kehrten nie wieder zurück.
und wie mein Herz gesundet, fängt es zu singen an. Es lebt. Das ist schon Singen. Ich sang die Welt hinüber und blieb fast selber ohne Ding und Leben. Am Ende bleibt die Frage, so wie die Sehnsucht bleibt. Das eine wird das andere. Sehnsucht wird Liebe, Antwort, Frage.